Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Michael McLeverty am See. Der Junge hob ein paar Steine auf, warf sie in den See und webte Netz um Netz auf seinen ruhigen Spiegel. Dann ließ er flache Kiesel über das Wasser gleiten und manche hüpften bis zum anderen Ufer. Die Abendsonne goss goldenes Licht über die Hügel, die den See im Halbkreis umgaben. Ein Schwarm Möwen stieg auf und trieb wie windgejagte Schneeflocken davon. Colm war glücklich. Er war eben daran, einen letzten Stein in den See zu werfen, als mit gestrecktem Hals ein Vogel niedrig über seinen Kopf hinwegflog. Es war eine Wildente. Zwei- oder dreimal umkreiste sie den See, jedes Mal tiefer, und glitt schließlich mit nervösem Flügelschlag über den Spiegel, den die bremsenden Füße zu einer Reihe silberner Bögen zerbrachen. Gebannt verfolgte Colm den Weg der Wildente nach dem Seeufer gegenüber. Sie zickzackte zwischen den schlanken Binsen, und der Körper hob sich schwarz und fest wie ein Stein vom Wasser ab. Dann war sie plötzlich verschwunden.